Psalm 7, gelesen nach der Textbibel. Ein Schigajon Davids, welches er Jahwe wegen des Benjaminiten Kusch sang. Jahwe, mein Gott, bei dir suche ich Zuflucht. Hilf mir von allen meinen Verfolgern und errette mich, dass er nicht wie ein Löwe mein Leben erraffe und hinwegraube, ohne dass jemand zu retten vermag. Jahwe, mein Gott, wenn ich das getan habe, wenn Frevel an meinen Händen klebt, wenn ich dem, der in Frieden mit mir lebte, Böses tat, ich errettete aber vielmehr den, der mich grundlos befehdete, so möge der Feind mich verfolgen und einholen. Er trete mein Leben zu Boden und lege meine Ehre in den Staub. Selah. Stehe auf, Jahwe, in deinem Zorn. Erhebe dich mit den Zornesausbrüchen wider meine Bedränger und werde wach für mich, der du Gericht befohlen hast. Eine Versammlung von Völkern möge dich umgeben und über ihr in der Höhe nimm deinen Sitz. Jahwe richtet die Völker. Schaffe mir Recht, Jahwe, nach meiner Frömmigkeit und nach der Redlichkeit, die an mir ist. Mache der Bosheit der Gottlosen ein Ende und stärke die Frommen, du Prüfer der Herzen und Nieren, du gerechter Gott. Meinen Schild hält Gott, der denen hilft, die redliches Herzens sind. Gott ist ein gerechter Richter und ein Gott, der täglich zürnt. Wenn man sich nicht bekehrt, so wetzt er sein Schwert. Schon hat er seinen Bogen gespannt und in Bereitschaft gesetzt und richtet auf ihn tödliche Geschosse. Seine Pfeile macht er zu brennenden. Fürwahr, mit nichtigem kreist der Freveler, er geht schwanger mit Unheil und wird Trug gebären. Eine Grube hat er gegraben und ausgehöhlt, aber er fällt in die Vertiefung, die er machte. Das Unheil, das er plante, fällt auf sein Haupt zurück, und auf seinen Scheitel stürzt sein Frevel herab. Ich will Jahwe danken für sein gerechtes Walten und im Namen Jahwes des Höchsten Lob singen.